Dann versuch an etwas zu denken, woran du nicht denkst. Zum Beispiel? Wie wär's mit einer anderen Geschichte? Ruby kann tolle Geschichten erzählen. Jap, jap, jap. Oh ja. Wie wär's denn mit einer Geschichte aus dem geheimnisvollen Jenseits? Chomper und ich waren unterwegs zum großen Tal. Und Rotklaue versuchte uns aufzuhalten. Igitt, was ist das für ein Gestank? Also, ich rieche gar nichts. Aber dein Schnüffler schnüffelt mehr als mein Schnüffler. Igitt, das ist ekelig. Schlimmer als von Rotklaue verspeist zu werden? Dann folge mir, ich laufe vor. Ah! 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 Ah, ah, ah! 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 Er war so überrascht von dem Wasserstrahl, dass er uns in Ruhe gelassen hat. Augenblick mal. Du willst mir weismachen, dass einfach so Wasser aus dem Brunnen gesprudelt ist? Du hast ja vielleicht eine Fantasie, Ruby. Aber ich hab's auch gesehen. Ja, na klar. Es gibt Dinge, die musst du erst sehen, damit du weißt, dass du sie gesehen hast. Hä? Willst du etwa mit uns ins geheimnisvolle Jenseits gehen, um uns sprudelndes Wasser zu zeigen? Nein, Zehrer. Obwohl es gar nicht so weit bis ins geheimnisvolle Jenseits ist. Ja, es ist gleich hinter dem wuchernden Gras. Ich würde gern das Wasser sehen, das in den Himmel hüpft. Jap, jap, jap. Das würde ich auch gern sehen. Ich fass es einfach nicht, dass ihr das wirklich glaubt. Du wirst uns glauben, wenn du's gesehen hast. Alles klar. Auf ihn mit Gebrüll. Das hat Spaß gemacht. Zumindest zu Anfang. Rubi, hast du dir wehgetan? Du Ricardino. Mein Stern. Ich seh auch manchmal Sternen, wenn ich falle. Nein, mein Schlüpftagstern. Seht ihr? Das ist der da oben rechts. Er ist etwas Besonderes. Man sieht ihn nur in drei Nächten in der kalten Zeit. Er ist nur ein Fuß breit von der Nachtscheibe entfernt. Mein Schlüpftagstern. Schlüpftag? Was ist denn das? Das ist der Tag, an dem man aus dem Ei schlüpft. Meine Mama hat gesagt, derselbe Stern war an derselben Stelle, an demselben Tag, an dem ich aus dem Ei geschlüpft bin. Ach ja. Und als wir das geheimnisvolle Jenseits verlassen haben, war auch dein Schlüpftag. Alles Gute zum Schlüpftag, Rubi. Schön, dass wir diesen Tag noch zusammen verbringen können. Ja, finde ich auch. Ich liebe euch, sagt nicht aus, wie sehr ich euch liebe. Oh. Wir haben dich auch sehr lieb, Rubilein. Ich vermisse euch jetzt schon, obwohl ich noch gar nicht weg bin. Du musst lernen, wie Chompas Freunde im großen Tal zusammenhalten, meine Kleine. Ja, Rubi. Dieses Wissen kann uns eines Tages retten vor... Rotklaue! Schnell, beeilt euch, Kinder. Schnell, Rubi. Komm, Rubi. Da lang. Sie kommen immer näher. Schnell, da rein! Schnell, da rein! Das ist der Saurierfelsen. In der Richtung liegt das große Tal. Los, komm! Auf Wiedersehen! Das war der letzte Tag, an dem ich meine Familie gesehen hab. Entschuldigt, Freunde. Schlüpftage mit meiner Familie waren immer so fröhlich. Wenn ich daran denke, werde ich ganz traurig. Ich wollte dich wirklich nicht traurig machen, Rubi. Los, komm! Spielen wir noch ein paar Schattenspiele. Danke, Chomper. Aber mir ist jetzt nicht mehr nach Spielen zumute. Heute ist dein Schlüpftag, Rubilein. Und es ist wichtig, dass du sauber bist für deinen Festtag, weißt du? Ach, meine Kleine. Ein Schlüpftag ist immer ein ganz besonderer Tag. Warum werde ich bloß immer so traurig, wenn ich an meinen Schlüpftag denke? Ich denke oft an die Zeit zurück. Und an unser Familienglück, dann merke ich, wie die Zeit vergeht. So vieles ist vom Wind verweht. Und dann wird mir schnell klar, ich denk gern dran, wie's früher war. Ob fröhlich oder traurig. Ich denk oft an die Zeit zurück. Ich erinnere mich. Alles Gute zum Schlüpftag, Rubi. Ich kann zwar nicht mit meiner Familie zusammen sein, aber dafür mit meinen Freunden. Und wenn ich nicht allein bin, dann muss ich mich auch nicht allein fühlen. Aber zuerst muss ich mal meine Freunde finden. Hallo, meine Freunde. Meine Freunde, hallo. Hallo, Rubi. Stimmt irgendwas nicht? Äh, nein. Wir wollten nur... Wir haben gerade einen langen Spaziergang hinter uns. Wir sind fix und fertig. Das sind wir. Oh ja. Oh. Also, ich hab gehofft, wir könnten zusammen sein und ein bisschen spielen. Wir machen erst mal ein Nickerchen. Vielleicht spielen wir später. Oh, na schön. Dann gehe ich eben zu meinem Nachdenkeplatz und seh mir meinen Schlüpftagstern an. Ich denke, ein einsamer Schlüpftag ist besser als gar kein Schlüpftag. Denn wenn ich keinen Schlüpftag hätte, dann wäre ich nicht aus dem All geschlüpft. Und wenn man nicht geschlüpft ist, dann ist man noch einsamer als an einem einsamen Schlüpftag. Oh, nein. Erdschütteln. Hilfe! Hilfe! Dieser Schlüpftag darf nicht mein letzter Tag sein. Oh nein! Oh nein! Auch das noch. Oh nein, wenn ich doch nur bei meinen Freunden wär. Ruby! Ruby! Chompa! Chompa! Ich bin hier! Geht's dir gut, Ruby? Ja! Aber zu allem Unglück hat mich dieser große Felsen hier eingesperrt, sodass ich nicht zu euch kommen kann. Keine Sorge, Ruby. Wenn wir zusammen schieben, können wir ihn bestimmt wegrollen. Seid ihr bereit? Und los! Und schieben! Und schieben! Ruby! Ah, wir haben's geschafft! Ja, das haben wir! Oh ja, ja, ja! Woher wusstet ihr, dass ich da drin war? Wir haben deine Schreie gehört und Chompa wusste genau, wo du bist. Was könnte man sich sonst noch wünschen, als so tolle Freunde, wie ihr es seid? Naja. Du könntest dir eine Schlüpftag-Überraschung wünschen. Eine Schlüpftag-Überraschung? Was für eine Überraschung! Hier, die waren für dich, Ruby. Tut mir leid, dass dein Schlüpftag nicht ganz so fröhlich ist. Hm, aber er ist doch ganz fröhlich. Ach ja? Na klar, was ihr getan habt, hättet ihr nicht tun müssen. Aber ihr habt es getan. Ich bin sehr glücklich und ich bin sehr gerne hier. Die große, helle Scheibe scheint und strahlt tief in mir. Heute ist mein Tag, heute ist mein großer Schlüpftag. Ich war allein, was ich nicht mag. Doch deine Freunde wollen heute gern bei dir sein. Das ist herrlich und ganz fantastisch. Ich bin sehr glücklich und ich bin sehr glücklich und ich bin sehr gerne hier. Die große, helle Scheibe scheint und strahlt tief in mir. Ich bin glücklich und ich bin glücklich. Ja, das ist er. Mein Schlüpftag-Stern. Wisst ihr, ich bin zwar nicht bei meiner Familie, aber ich fühle mich bei euch wie zu Hause. Wir haben dich den ganzen Tag gesucht, Jap, Jap, Jap. Ah, ich war die ganze Zeit hier. Das heißt, ich bin immer hier. Denn wo ich bin, da ist auch hier. Chomper braucht eine Hilfe. Hä? Ganz in der Nähe, komm mit. Folg uns einfach, Jap, Jap, Jap. Ihr solltet euch wirklich mal entspannen. Da ist er schon. Alles in Ordnung, Chomper? Wahnsinn, Ruby. Heute kommt aber eine ganze Menge Himmelswasser von oben. Deshalb heißt es ja auch Himmelswasser. Es fällt vom Himmel runter, bis es alle ist, Chomper. Na jedenfalls sind wir in den geheimen Höhlen vor Rotklaue sicherer. Was sehr gut ist, denn ich habe deinen Eltern versprochen, gut auf uns aufzupassen. Ja, und hier drin ist es auch schön trocken. Sieh mal. Die Steinzähne tröpfeln. Was? Hey ihr! Die Baumsterne, die euch nicht gehören, gehören euch nicht. Klar? Oh, vielen Dank, Ruby. Deine laute Stimme hat in Kuppelköpfen Angst eingejagt. Danke für dein Dankeschön, Ducky. Baumsterne miteinander zu teilen, macht Spaß. Jap, jap, jap. Hallo, meine Freunde. Meine Freunde, hallo. Hallo. Hallo, Ruby. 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 Hallo, Ruby.